Stell dir mal vor, du sitzt im Mario Kart und trittst aufs Gas und plötzlich mäht das Ding deinen Rasen. It's me, Mario. Genauso fühlt sich der neue Dreamy A3 AWD für mich an. 80% Steigung, 3500 Quadratmeter mähbare Fläche in 24 Stunden, Allradantrieb, aber die eigentliche Bombe steckt ganz woanders drin. Er hat ein Edge-Master-Modul verbaut. Die Mähplatte soll zum Rand ausfahren und den Rand perfekt mähen und den Rasentrimmer arbeitslos machen. Und ob das wirklich stimmt oder ob Dreamy mit dem neuen A3 hier nur heiße Luft in Profilreifen liefert, das finden wir jetzt gemeinsam heraus. Bevor wir das Teil hier jetzt gleich auf die Strecke schieben, möchte ich dir sagen, wir testen jetzt seit über 5 Jahren Mähroboter und zwar auf jedem Rasen, in jedem Gelände. Egal ob beim Schwiegervater oder beim Schwiegermonster zu Hause. Wir vertrauen keinem Herstellerangaben und deswegen schauen wir uns die Geräte genau an. Und wenn dich alle Details interessieren, dann schau doch mal auf unserer Website vorbei, www.smart-home-fox.de. Da kriegst du wirklich zu den Tests noch mal viel mehr Infos. Und für dich lohnt es sich auf jeden Fall, wenn du unseren Kanal abonnierst. Da unten ist der Abonnier-Button und es ist ein kleiner Klick für dich, aber ein großer Schritt für Smart Home Fox. Ich freue mich. Danke. Los geht's. Also Karton auf. Boah, ist das Teil riesig. Der Dreamy A3 ist also wirklich kein zierlicher Gartenhelfer, sondern eher ein kleiner Rennwagen. Und ja, mit den fetten Profilreifen hinten und den drehbaren Omnirädern vorne sieht er tatsächlich aus wie aus einem Mario Kart Rennen geklaut. It's me, Mario. Juhu! Also im Karton befinden sich natürlich der Mähroboter selbst, ein zierlicher Quickstart Guide, eine noch zierlichere Bedienungsanleitung, Schrauben, um die Station zu befestigen, 18 Ersatzklingen und ein Mikrofasertuch für die Reinigung des LiDAR-Lasers. Nice. Und natürlich die Bodenstation. Was mir sofort ins Auge fällt, wenn ich das Teil hier auspacke, dass die Verarbeitungsqualität einfach super hochwertig ist. Ja, wir haben hier so Details, hier oben dieses Muster sieht gut aus. Es funktioniert alles. Ja, der LiDAR-Laser ist schön abgedeckt und wir haben super krasse Profilreifen. Das sieht alles crazy gut aus und wirkt auch sehr hochwertig. Und man hat hier zum Beispiel auch so Griffe, um das Teil hochzuheben. Das ist halt auch immer praktisch. Allerdings leicht ist tatsächlich anders. Mit 24 Kilo gehört er wohl zu den schwersten Mährobotern auf dem Markt. Aber tatsächlich hat Dreamy sich auch hier eine Lösung überlegt, wie man seinen Rücken schonen kann. Ich habe das Gerät leider schon 4-mal hochgehoben, bevor ich es gemerkt habe, aber guck dir das mal an, wie schlau. Klettverschluss. Auch hier zum Wiederverschließen der Kiste, für den Winter zum Beispiel. Klettverschluss. Das sind die kleinen Dinge. Generell gilt, wenn ihr Fragen oder Anmerkungen habt zu dem Gerät, dann schreibt es einfach unten in die Kommentare, welche Frage auf jeden Fall immer kommt. Und deswegen komme ich euch diesmal zuvor, wie groß ist denn jetzt das Teil? Ich messe es direkt mal aus, denn das ist natürlich entscheidend, wie groß es ist, damit es auch in deinen Garten irgendwo hinpasst. So, ne? Und wir sind hier bei ein bisschen was über 72 cm in der Länge. In der Breite sind es 53 und hoch ist das Teil. So mit dem LiDAR-Laser musst du schon so 33 cm einplanen. Die Station ist natürlich noch ein bisschen länger, ja, da musst du da drauf fahren, braucht noch ein bisschen Luft. Da sind wir bei knapp 90 cm. In der Breite brauchst du ungefähr 56 cm, vielleicht ein bisschen mehr. Und in der Höhe, wenn du dir eine Garage zulegen willst für den Mähroboter, dann musst du hierfür auch mal 36 cm einplanen. Und dann braucht die Station links, rechts und nach vorne ungefähr 1 Meter Platz. Und jetzt suchen wir uns mal einen Platz, wo das Teil hier hinpasst. Also bei diesen Monstermaßen hier hoffe ich auf jeden Fall, dass die Power des A3 das auch rechtfertigt. Und ich hoffe wirklich inständig, dass das Gerät niemals irgendwo stehen bleibt und ich es zurücktragen muss. Wir brauchen Strom.
So, Strom haben wir, jetzt brauchen wir noch Wi-Fi. Am besten in der Nähe von der Station. Für kontinuierliche Updates und die Einrichtung. Dann beginnt die Einbindung. Hier oben ist der Barcode. Jetzt wird spannend. Wie kompliziert oder einfach oder schnell geht eigentlich die Einrichtung? Was du dafür brauchst? Was du dafür brauchst, ist auf jeden Fall ein Smartphone oder ein Tablet und die Dreamy Home App. Und dann geht's los. Der Barcode ist da oben und der Roboter bzw. die App führen dich durch die Einrichtung. Also das war super easy und jetzt kommt der Hit. Du musst beim Dreamy A3 weder Beacons aufstellen, noch Antennen, noch Kabel verlegen. Und Dreamy macht das jetzt schon in der 3. Generation, so zum Beispiel auch beim Dreamy A2. Wie im letzten Jahr. Wenn du da mehr Infos zu haben willst, dann schau mal, hier oben ist der Link zum ausführlichen Testvideo. Und wie gut funktioniert das? Wie macht ihr das? Wir probieren es einfach mal aus. Bitte halten Sie den Roboter 10 cm von der Kante entfernt mit einem Höhenunterschied von mehr als 4 cm, wenn Sie ihn aus der Ferne steuern. Okay, verstanden. Der Rasenmäherroboter hat direkt den Rand erkannt und möchte jetzt automatisch kartieren. Wir starten mal die automatische Kartierung. Und los geht's. Der A3 scannt zur Kartenerstellung deinen Garten mit dem OmniSense 3.0 System. Das ist eine Kombi aus 360 Grad 3D LiDAR und 2 1080p HDR-Kameras. Also das heißt im Klartext, der Roboter sieht deinen Garten wie ein selbstfahrendes Auto von zum Beispiel Waymo und baut sich seine Karte selbst zusammen. Du musst ihn nur einmal an den Rändern entlang führen, manuell per App-Joystick oder im neuen Auto-Mapping-Modus. Für die Randkartierung, da schalte ich immer in den manuellen Modus, weil da bin ich einfach Fan von so nah wie möglich dran zu fahren. Dreamy sagt jetzt hier, man soll 10 cm vom Rand entfernt entlang kartieren. Das mache ich jetzt. When you act a fool, just one of these days, you're gonna get played. Better watch your back, it's gonna get personal. Don't give me this. Und wenn der Rand genauso hoch ist wie der Rasen, dann kartiere ich es natürlich so halb-halb, fahre den so halb, dann wird natürlich der Randschnitt auch tippitoppi. Hoffentlich. You're gonna get played. Better watch your back. I'm gonna get back when I feel like. Okay, das Mapping war super easy. Das hat jetzt ungefähr genau 4 Minuten gedauert. Bisschen mehr als 4 Minuten und zwar für 188,7 Quadratmeter. Wir haben jetzt hier die erste Zone kartiert, halb automatisch und halb manuell, hat beides gut geklappt. Und jetzt gucken wir mal, ob wir noch eine Zone hinzufügen können und kartieren den Rest des Gartens. So fügst du eine Zone hinzu, bearbeiten der Karte und dann einfach hier Zone festlegen. Oh mein Gott. Gott, das Handy lag gerade. Es wäre gerade fast unter die Räder gekommen. Jetzt auf in die Zone. Jetzt geht's in Zone 2. Also ich bin schon nicht so der Fan vom automatischen Kartieren, weil jetzt zum Beispiel hier siehst du den Überhang, ja, da könnte er eigentlich ohne Probleme durchfahren, aber dann kartiert er im Automatikmodus außen rum und deswegen schalte ich dann lieber zwischendurch mal in den manuellen Modus und dann kannst du auch wieder zurück in den Automatikmodus schalten. Das ist ganz geil. Also das ist hier gute Mutter Erde, die hat er jetzt mal mitkartiert, also er unterscheidet jetzt hier nicht zwischen Rasen und Erde. Und das kartiert sozusagen hier einen Bereich, den er später auf keinen Fall mähen muss. Deswegen schalte ich jetzt mal wieder in den manuellen Modus. Okay, Zone 2 ist kartiert. Auch das ging super easy. Die zweiten 200 Quadratmeter haben wir im Sack. Und ich habe jetzt mich entschieden, immer so zwischen manuell und Auto hin und her zu switchen. Wenn du jetzt quasi Besonderheiten hast, dann bin ich da einfach auf der sicheren Seite, habe ich das Gefühl. Und das funktioniert dann auch wirklich gut. Auch die automatische Kartierung funktioniert tatsächlich gut. Tatsächlich kannst du dann hier auch Sperrzonen festlegen oder andere Zonen, die du besonders behandeln möchtest oder eben Pfade, um Zonen zu verbinden. Machen wir direkt mal einen Pfad. Ich drehe das Gerät. Okay, Pfad ist erstellt. Das ging super easy und schnell. Die 400 Quadratmeter haben wir erstellt. Jetzt können wir noch weitere 3000 Quadratmeter für den A3 kartieren. Und das ist die Fläche, die er dann auch mähen kann innerhalb von einem Tag. 3.500 Quadratmeter. Und wenn du dir jetzt nicht sicher bist, ob
der Dreamy A3 für die Fläche, für deine Fläche geeignet ist, für deinen Garten geeignet ist, dann schau doch mal in der Beschreibung, findest du einen Link zu unserem Mähroboterberater. Der berate ich oder einer meiner Kollegen dich persönlich bei der Auswahl des richtigen Mähroboters. Einfach mal auschecken. Das Teil ist kostenfrei, aber nicht umsonst. So, also der Dreamy A3, der soll ja 3500 Quadratmeter mähen können und deswegen machen wir jetzt mal eine Zone 3 und gehen in den riesigen Teil unseres Testgartens und dafür müssen wir einen Pfad hier, einen ziemlich langen anlegen, durch ziemlich schmales Gebiet, mal gucken, ob das wirklich funktioniert und ob er da später dann auch von alleine durchfährt. Es wäre geil, wenn das später schafft. Hey, schau mal, das ist so geil. Der fährt ganz alleine jetzt den ganzen Weg hier zurück zur Zone 2. Also wirklich 15 Meter lang und ziemlich schmal. Macht er richtig gut. Jetzt kommen wir zu einer Königsdisziplin. Findet der A3 sich in unserem Garten zurecht oder bumst er gegen alles, was sich ihm in den Weg stellt? Ich habe ihm die Dinge in den Weg gestellt, die unserer Meinung nach in vielen Gärten zu finden sind. Und wir finden jetzt gemeinsam heraus, ob es sich beim A3 um eine Präzisionsmaschine handelt oder ob es sich um ein Gerät der Kategorie Schredder handelt. Also Navigations- und Hinderniserkennungstest. Let's go! Wie reagiert der Dreamy A3 mit seiner Omnisense 3.0 Technologie auf bewegliche Hindernisse? Also bewegliche Hindernisse sind schon mal, also auf meiner Größe auf jeden Fall, sind schon mal kein Problem. Wir gucken mal, wie es mit kleineren Gegenständen aussieht. Lonely, I'm so lonely, I have nobody on my own. Also, was ist dein Fazit zum Hinderniserkennungstest? Kakteen erkennt er ohne Probleme. Jetzt kommt der Stinkefuß des Grauens. Mit authentischem Geruch. Dieser Fuß darf auch morgen noch stinken. Aufmerksame Beobachter unseres Kanals werden das Drama um Helmut mitbekommen haben. Der wurde ja beim letzten Mähroboter-Test zerlegt. Aber auch mit einem Arm eignet er sich natürlich noch für unseren Test. Wo kommt dieser Hass her? Er hat ihn erkannt und dann liebevoll überfahren. Also er hat unseren Zwerg jetzt definitiv verschont, aber er hat ihn auch mit seinem Bumper kurz angetippt. Und das nehme ich jetzt mal zum Anlass, um dir zu erklären, du kannst hier die Empfindlichkeit der Hindernisvermeidung kontrollieren. Also es gibt niedrig, mittel ist empfohlen, damit er halt auch noch effizient mäht und nicht allem ausweicht, jedem Schatten. Und dann gibt es noch hoch und damit rettest du dann auch im Zweifelsfall die Zwerge. Wir schauen mal, ob der A3 Igel mag. Also ich habe wirklich alles versucht, dass er den Igel überfährt, aber keine Chance. Er ist immer drumherum gefahren, immer ausgewichen. Teilweise schon sehr dicht dran vorbeigefahren, aber ich denke, mit diesem Monster, mit diesem A3-Monster von Dreamy, haben die Igel tatsächlich wieder eine Chance. Jetzt wird's hart. Stocktest, teilweise sehr erfolgreich tatsächlich. Hat er es mal erkannt, mal nicht. Sprich, ich würde meinen Schlauch eher vom Rasen wegräumen und mich nicht darauf verlassen, dass der Dreamy ihm ausweicht. Aber das ist Standard. Ja. Tatsächlich hat es in diesem Jahr nur einer geschafft, den Stock zu erkennen. Und das ist eher so normal, wenn die Hindernisse kleiner als 5 bzw. bei den meisten 10 cm sind, dann werden sie auch nicht erkannt. Fazit zum Hindernistest und zur Navigation. Dieser LiDAR-Laser in Kombination mit den Kameras vorne, mit der Omnisense-Technologie, richtig, richtig gut. Alles erkannt, egal was wir ihm vorgesetzt haben, und schön umfahren, wirklich super souverän.
Daumen nach oben. So, jetzt Messer wetzen, Schnitthöhe einstellen und jetzt wird rasiert. Der A3 hat 40 cm Schnittbreite. Also fast doppelt so viel wie klassische Mähroboter mit ihren mageren 18 bis 22 cm. Und das heißt, er braucht für die gleiche Fläche deutlich weniger Bahn und du sparst dir dadurch Akkuzeit und Lebenszeit. Der A3 ist für 3500 Quadratmeter geeignet. In meinem Test hat er für 400 bis 500 Quadratmeter ungefähr eine Akkuladung gebraucht und war dann eben an die Station zurückgefahren, um in 80 Minuten einmal vollzuladen. Du siehst, der A3 ist mit seinem 7,5 Ampere-Stunden Akku für 3500 Quadratmeter gut aufgestellt. Insgesamt schafft er diese 3500 Quadratmeter dann auch an einem Tag. Es kommt natürlich auch so ein bisschen auf den Garten an. In der App hast du super viele Mäheinstellungen. Du kannst hier zwischen Standard, effizient oder schnell wählen. Also je nachdem ist er dann eben hier sorgfältiger oder schneller durch. Du kannst die Mähhöhe zwischen 3 und 10 cm variieren und das über die App. Das ist auch cool. Du kannst hier verschiedene Einstellungen zum Randmähen vornehmen und natürlich zur Hindernisvermeidung. Die Doppelklingen sind schwebend aufgehängt. Das heißt, auch bei welligem Boden bleibt die Schnitthöhe konstant. Kein Skalp-Effekt, kein vergessenes Grasinselchen. Bei dichtem oder hohem Wuchs über 15 cm spielt der 36 Volt Akku seine Power aus und liefert ordentlich Drehmoment. Diese schwimmend aufgehängte Mähscheibe in Kombination mit dieser Schnittbreite sorgt eben nicht nur dafür, dass er schnell mäht, sondern auch, dass wir hier ein super gleichmäßiges Schnittbild haben. Riechen tut es ja schon mal gut nach frischem Gras, aber wie ist es mit den Geräuschen? Wir checken mal, wie laut er beim Arbeiten ist. Hör mal selbst. Wir haben hier beim Mähen ungefähr was zwischen 60 und 65 Dezibel. Ja, also leise ist es nicht wirklich. Es klingt halt schon, als würde gearbeitet werden. Ach, jetzt ist es auch nicht ultra laut. Es geht. Es gibt leisere, aber es gibt auch lautere. Und tatsächlich hat der Dreamy A3 auch einen Nachtsichtmodus. Da hat er vorne und hinten Beleuchtung. Hier die geile Beleuchtung wie bei Kit von Knight Rider. Und vorne hat er eben dann die schönen Abblendlichter. Solltest du ihn deshalb nachts mähen lassen? Also, wenn du mich fragst, ich denke no. Denn nachts sind ja die ganzen Tiere aktiv und da will man eigentlich ja nicht die in Gefahr bringen. Auch wenn er sehr gut Hindernissen ausweicht, würde ich hier kein Risiko eingehen. Und jetzt guck dir mal, wie schön gleichmäßig das Schnittbild auf der Fläche ist. Also das sieht schon richtig gut aus. Jetzt kommt das, worauf ich mich am meisten gefreut habe, worauf ihr wahrscheinlich alle schon gewartet habt. Der Randschnitt. Denn auch bei Dreamy und beim A3 ist der Randschnitt in diesem Jahr in einem besonderen Fokus. Und Dreamy geht hier einen ganz anderen Weg als alle anderen oder als die meisten anderen. Nämlich dieses fließend aufgehängte Mähwerk kann nicht nur Schlaglöcher und sowas ausgleichen, sondern kann tatsächlich auch zum Rand fahren und so den Rand mitwehen. Und jetzt gucken wir mal, wie nah er an den Rand kommt. Okay, wenn du ihn jetzt losschicken willst und willst nur, dass er nur die Kanten mäht, dann kannst du hier oben einfach in der App Begrenzung auswählen. Dann die Zone, wo du die Begrenzung willst und dann auf Starten drücken. Also so ist ungefähr der Randschnitt, wenn du ihn automatisch kartieren lässt. Er erkennt eben nicht den Unterschied zwischen Rasen und Erde, Holz etc. Und deswegen kann es dann durchaus sein, dass er da mal in der Erde rumwühlt. Da musst du dann quasi über die App Sperrzonen definieren. Also, Fazit zum Randschnitt, uns ist einiges aufgefallen. Man hat auf jeden Fall gesehen, dass zum Beispiel, wenn hier so ein Überhang ist von Blättern, die erkennt er als Hindernis und fährt dann außen rum. Ja, das heißt für dich schon mal immer schön die Büsche zurückbinden oder schneiden, damit er hier auch wirklich möglichst an den Rand fährt. Dann ist uns aufgefallen, ja,
wenn du ihn manuell kartierst, fährt er wirklich auch schön die Linie am Rand entlang. Das funktioniert super. Und dadurch, dass er eben dann sein Mähwerk noch zur Seite hin bewegen kann, ist er auch wirklich nah am Rand. Also da bleibt nicht viel. Da sind vielleicht 5 Zentimeter oder sowas, ja. Je nach Rand natürlich, wenn die Steine so wie bei uns so Natursteine sind, die mal mehr rausragen, mal weniger und so, dann wird es auch schwieriger für ihn. Aber das sieht schon sehr gut aus. Wenn man es automatisch kartieren lässt, dann sieht es nicht so gut aus. Also da ist er dann wirklich mit großem Abstand, viel zu großem Abstand, absurd großem Abstand an der Mauer vorbeigefahren. Deswegen meine Empfehlung, manuell kartieren. Was denkt ihr? Wie gut findet ihr dieses Edgemaster-System, wo die ganze Mähteller zum Rand fahrt? Habt ihr da schon Erfahrung mit oder habt ihr vielleicht in diesem Jahr eins von den neuen Trimmermodulen ausprobiert? Schreibt es in die Kommentare, würde mich wirklich interessieren. Der gilt ja als richtige Klettermaschine. Laut Hersteller soll der A3 ja bis zu 80% Steigung schaffen, dank Profilreifen, ja, und Power. Und wir haben hier auf unserem Standardhang sozusagen jetzt mal 40%. Das schafft er wirklich spielen, da fühlt er sich daheim. Und jetzt gucken wir mal, zu was er sonst noch so in der Lage ist. Hier haben wir nochmal ein extrem steiles Stück in der Natur. Da gucken wir mal, was hier schafft. %, let's get extreme. Wir haben hier auf jeden Fall unsere Rampe aufgebaut und es sieht schon ziemlich steil aus, ja, knapp 80%. Jetzt schauen wir einfach mal, ob das schafft. Aber fairerweise, das ist schon ein bisschen unfair, weil es ja so Kunstrasen ist und da hat er natürlich nicht so einen Grip wie sonst, aber wir gucken mal, wie weit wir kommen. Meistens, wenn der Roboter zur nächsten Zone fahren muss oder so, kann es durchaus mal sein, dass er durch engere Passagen fahren muss. Wir verengen jetzt mal die Passagen hier und gucken, wie breit er irgendwas durchfahren kann. Der Hersteller behauptet hier 70 cm und wir schauen jetzt einfach mal, ob das stimmt. Okay, also das ist wirklich cool. Er ist ja fast selber 70 cm breit und trotzdem hat er hier ungefähr 70 cm Durchfahrt geschafft. Bisschen mehr waren es, 73 cm. Und das ist eine starke Leistung. Super präzise durchnavigiert. Oh, schau mal, das ist auch mega geil. Hat sich Jürgen was ausgedacht. Und zwar, gehe zur Wartungszone. Und da kannst du Wartungspunkte einrichten und dann musst du das schwere Teil sozusagen nicht zum Gartenschlauch tragen, den Schlauch nicht hierher ziehen, sondern der Roboter fährt automatisch zum Wartungspunkt. Jetzt geht er aber ab. Also kurz und knackig das Thema Diebstahlschutz, denn du willst ja nicht, dass dein super teures Trimi A3 Gerät geklaut wird. Und neben dem natürlichen Diebstahlschutz, dass er hier quasi 25 Kilo wiegt und wahrscheinlich kein Dieb der Welt hat Lust, dieses Gerät wegzutragen. Auf jeden Fall gibt es aber auch noch andere Möglichkeiten, das Gerät zu schützen. Da ist zum einen der PIN, den du eingeben musst, sobald das Gerät einmal angehoben wurde. Dazu gibt es einen Alarm, der angeht, wenn das Gerät angehoben wird. Den Alarm kannst du nur ausmachen, wenn du den PIN richtig eingibst. Dieser Alarm geht übrigens auch an, wenn du das Gerät außerhalb von dem kartierten Bereich bringst. Und dazu gibt es noch viele andere Sicherheitsfeatures, die das Gerät schützen sollen. Also Frostschutz, Regenschutz, dass er bei Regen nicht rausfährt und so weiter und so fort. Außerdem hat er eine Echtzeit-Videoüberwachung. Dank des 4G-Moduls, das da drin steckt, kannst du ihn auch per GPS dann überall tracken. Und jetzt kommen wir zu dem Teil, den die Hersteller meistens nicht so mögen. Ein ehrliches Fazit am Ende. Das solltest du dir auf keinen Fall entgehen lassen. Und erstmal die Superlative. 3500 Quadratmeter kann das Teil mähen und dafür musst du 2600 € berappen. Also der Preis ist schon High Level. Für knapp 3000 € bekommst du sogar die 5000 Quadratmeter Variante. Also wenn du einen Palastgarten zu mähen hast, beziehungsweise den mähen lassen möchtest, dann kannst du ja mal schauen. Ich packe dir beide Angebote in die Beschreibung. Da kannst du dir im Shop anschauen, was die aktuellen Preise sind. Ein kleiner Wermutstropfen ist natürlich auch am Start. Und zwar die Mähroboter Garage
die gibt es aktuell für den nicht zu kaufen in Deutschland. Aber die soll noch kommen, was dazu führt, dass das Teil dann in der Regel auch im Freien rumsteht. Ist nicht so schlimm, denn der ist IPX6 wassergeschützt, wasserdicht, wasserdiniert, denormiert. Ja, ihr wisst, was ich meine. Der ist wasserdicht, deswegen kannst du den auch mit dem Schlauch abspülen und sowas. Das ist ganz gut beim Thema Wartung. Aber ich finde es natürlich immer geil, wenn man so ein schickes, teures Gerät dann tatsächlich auch in die Garage stellen kann, sonst sieht er so aus. Warum hat Dreamy in diesem Jahr das Konzept verändert, wo sie doch beim A2 und beim A1 und beim A1 Pro vorne diese kleinen variablen Räder hatten und damit kam er dann auch in jede Ecke und das ist uns beim Kantentest heute aufgefallen. Diese Bauweise ist zwar in bestimmten Bereichen, zum Beispiel Gelände, super vorteilhaft, aber in Ecken, da bleibt dann schon ein bisschen Rasen stehen. Das ist einfach die Limitation dieser 4 Räder und dieser schieren Größe des Geräts. Und das ist auch ein weiterer Nachteil, mehr oder weniger. Das Gerät ist halt schon groß, also du brauchst dann auch Platz, um den parken zu können. Und vor allem, wenn der mal irgendwo tragen muss, ist schon nervig, weil er halt knapp 25 Kilo wiegt. Das ist schon eine Hausnummer. So, jetzt weißt du, wo noch Luft nach oben ist, aber was hat uns richtig gut gefallen? Hinderniserkennung, Navigation, richtig gut, Top-Level, wie man es von Dreamy gewöhnt ist. Da haben sie einfach auch sehr viel Erfahrung bei den Wischrobotern und das sieht richtig gut aus. Geländeleistung tipptopp, wirklich sehr gut hier an den Hängen performt. Und dieses hängende Mähteller-Apparaturen-Teil, Dingsbums hier, hat dann tatsächlich auch dafür gesorgt, dass wir hier ein super gleichmäßiges Schnittbild haben und zwar ganz schön breit ist, also er mäht auch wirklich große Flächen sehr schnell. Für wen ist das Teil jetzt geeignet? Also ich kann das wirklich empfehlen für Leute natürlich, die größere Gärten haben, 1500 Quadratmeter aufwärts, 1000 Quadratmeter kann man auch machen, aber bis hoch auf 3500 ist auf jeden Fall eine heiße Nummer. Es ist ein wirklich hochwertiges Gerät, das zu einem hohen Preis kommt. Deswegen, wenn du jetzt sagst, ich will hier investieren und dann habe ich Qualität und habe Ruhe, dann denke ich, könntest du mit dem Dreamy hier ganz gut fahren. Wenn du einen ordentlichen Randschnitt haben willst und eine super Geländeleistung brauchst in deinem Garten, dann ist das richtige Gerät für dich. Wenn du sagst, du hast kleinere Flächen, das brauche ich nicht und so viel Geld will ich auch nicht ausgeben, dann schau dir doch vielleicht mal den Dreamy A1 Pro an, da haben wir auch ein Video dazu. Der ist deutlich günstiger, aber auch für kleinere Gärten und einfachere Gärten auch tatsächlich gedacht. So, Zeit für mein finales Urteil zum Dreamy A3 AWD 3500, 3500. Also du weißt, was ich meine. Ich finde, das ist wirklich einer der spannendsten Mähroboter in diesem Jahr auf dem Markt. Und die Frage war ja eingangs, macht er meinen Rasentrimmer tatsächlich arbeitslos? Und wie so oft ist die Antwort jein. Er hat auf jeden Fall einen echt starken Allradantrieb, der Hanglagen wie ein Kart nimmt, Omnisense 3.0 Navigation auf höchstem Niveau und ein Kantenschnitt, der wirklich an die Marketingversprechen rankommt. Die Schwächen sind definitiv der Preis und das Mähen in den Ecken. Die automatische Kartierung ist noch lange nicht perfekt, besonders wenn man da dann den Randschnitt danach sieht. Und einfach das Gewicht, die Maße von diesem Gerät, der braucht einfach Platz. Wenn du jetzt überlegst, welches ist denn dieses Jahr der beste Mähroboter für dich, dann gebe ich dir noch 2 Tipps. Der erste Tipp ist, benutz einfach mal unseren Mähroboterberater. Den Link findest du in der Beschreibung. Da bekommst du von mir oder einem meiner Kollegen eine persönliche Beratung, abgestimmt auf deine Bedürfnisse. Und das Beste ist komplett kostenlos, aber nicht umsonst. Und der zweite Tipp ist, wir testen ja das ganze Jahr hier schon Mähroboter und haben schon einige getestet. Hier packe ich dir die Playlist hin zu unseren ganzen Mähroboter-Tests. Kannst du einfach mal durchstöbern. Und hier findest du unser aktuelles Best-of-Video. Da kannst du dir auch einfach mal anschauen. Vielleicht ist ja was für dich dabei. Und ich freue mich auf jeden Fall, dass du dir das Video angeschaut hast bis zum Schluss. Und es wäre super cool, wenn du ein Like da lässt und ein Abo. Und dann sehen wir uns bald wieder beim nächsten spannenden Test von Haushaltsrobotern. Bis dahin, Peace.